Baustein-Freunde, ich habe gerade das erste Video um den Pneumatic Crane Tran gedreht aus dem Jahr 2005 mit Pneumatikpumpe, Pneumatikzylinder und aber auch natürlich einer Batteriebox. Wir können auch händisch ein bisschen was an dem Fahrzeug bewegen. Wir haben einen echten mitlaufenden V6-Motor, Dreiachslenkung. Und wenn ihr das Review dazu nicht verpassen wollt, heute Abend noch auf dem Kanal, dann den Abonnierknopf drücken, denn es werden in Zukunft ja, wie angekündigt, auch noch mehr Technik- und Bauvideos folgen.